Oh, Digga! Was machst du schon wieder mit mir? Du bist safe gebannt! Und selbst wenn, dann schaue ich auf entspannt bei AltruRip vorbei und hole mir einen neuen Account für einen guten und günstigen Preis. Und das Beste ist, die Lieferung erfolgt sofort. Ja, okay, Digga. Dann fang ich jetzt auch an zu cheaten. Mach das! Und falls du genug von Minecraft hast, hat AltruRip auch noch über 40 weitere Spiele für dich im Angebot. Und das Beste ist, mit dem Rabattcode da flitschbarst du noch 5% auf deinen gesamten Einkauf. 3D-Tour-Out Kommt! Mach hier! Geht in die Sonne, Juli Schneebahn! Schreibt, doch... Draugrecht, da... in der gerichtsmedizin und zwei dornen so sind das sage ich immer scheiße jetzt geht es ja ab jetzt springst du hinter den hohe ich mir clip ok hinter ihn hinter ihn hinter ihn scheiße ich den gefickt was sagt er sich dachte ich bin sagen die tollen doch die tollen doch ganz ehrlich die tollen ja die tollen na ja auch kein auf keinen fall noch eine achtung so ich jetzt noch einen haken kronkorken ans günther schlachtwirt mit ihr armen die armen die koste war langsam oder gehst du langsam hoch natürlich richtiger wie gesagt ich mach das jungs das angebot ist verlassen würde ich sagen oder und rein und dann ist es weg danke dir nein da war ein loch wird sich das spezloch dahin gespielt ich gucke gleich und er wird weggedost hast du nicht leute entschuldigt die störung ich will noch mal kurz einwerfen dass wir community teams wie kamen auf dem insergenten mit einem klang chillen oder einfach mit anderen fc spielen könnt die tessert ist wie leuchten und für weitere fragen können die gerne unseren twitter-account erzählen und stehe folgen so und jetzt viel spaß mit dem weiteren video hat sich die Jetzt wird er aufs Lobinenten-Könle Schön, Ratte Tigger Ratte, dreh durch Dings da, ja Das solltet ihr haben Was, du hast es nicht gekriegt, bist du lost? Habt wohl versucht Alter, alle genommen Unten seiner Ne? Unten ist der letzte David Ne, einer mit der MLG hinter dir, David Was? Machst du, David? Wenn du mit EP stirbst Er hat einfach beide aus Play, Dicke Ja, dann wird der Wert haben Wenn du gebrochen hast Nein, er hat es einfach, ist das peinlich Oh, der hat mich suicided, also Einer hat sich suicided, er setzt Down, pass auf Nice, David Ich hab doch'n Bogen Ja, das war doch'n Spaß Ich hab doch'n Bogen Ich hab' doch'n Bogen Ich hab' mir denn jetzt der Vorteil, der Den einzigen Vorteil, den ich hier in diesem Spiel hatte Warum soll der mir denn genommen werden? Warum, Dicke? Ich hab' so'n Bogen Ich hab' den Milchbaum-Crew einfach gut wär' Ich hab' das vor', Digga Kriegt er'n Ten-Inner-Bester Mann um 2 um 3 die türkische dagelie da gehen mich rein